Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Okay, Nickelodeon. Au! Ach ja, auch der Nick braucht mal eine über den Zylinder. Ja, ich glaub, wir sind damit soweit fertig. Da hinten is nix. Passt da. Okay. Ja. Jetzt werden wir uns gleich selber einen Gefallen machen, geben gleich zwei Quests ab. Gut. Ah, da ist sie, genau. 8, Essen 6. Okay. Ich werd schon wieder nachlässig, muss ich grad feststellen. So. Ja, na, bissel ausgewogene Ernährung. Jawohl. Jawohl! Ja, das freut mich. Das ist Ehrgeiz hoch 3000. Okay. Okay. Süß und knuffig. Ja. Wie jetzt? Na, hackelt da nicht ein, der Mist. Ah, okay, da dürfen wir aber nimmer weiter um. Wart, wir tun das wieder weg und belassen das so. Irgendwie. Da könnte man mit Treppen abschließen, da herunten. Ja, dann belassen mer das so, hilft ja nix. Was anderes geht da eh net. Mit dir mache mer. Mit dir mache mer irgendwas. Und mit dem anderen. Na, das geht so net. Ich muss das so machen. So. Schon gut. Schon gut. Okay. Okay. Das gefällt mir. Das ist Ehrgeiz, den ich mir löblichst lobe. Diesen Grünhäuten haben wir es gezeigt. Diese Supermutanten werden euch so schnell nicht mehr belästigen. Das höre ich gern. Wir haben schon genug Probleme, auch ohne irgendwelche Supermutanten. Dankeschön. Ich lass meine Diagnose laufen, während du arbeitest. Lass dir Zeit. Natürlich. Nick, ich lass mir jeden Tag Zeit. Ich hab keinen Stress mehr. So. Boah, schaut euch das an, was wir da jetzt an Superkleber rauskriegen. Boah, 1300 Erfahrungspunkte, cool. Geht's los? Ich habe gehört, dass ihr seit Jahren versucht, einen alten Nebelkriecher aufzuspüren. Ganz genau. Ich nenne sie Schiffsbrecher. Gerissenes Biest. Alle Harbor-Bewohner halten für mich nach ihr Ausschau. Ich schätze, sie haben dir gesagt, wie du sie mit dem Radio in deiner Nähe orten kannst? Ich denke, mit deinem ausgefallenen Radio am Handgelenk müsste es funktionieren. Funksignal? Ich habe nicht ganz verstanden, wie man diesen Nebelkriecher mit einem Funkgerät orten kann. Nun, ich kam drauf, als mir auffiel, dass Radios nicht richtig funktionieren, wenn ich Sichtungen nachging. Mir wurde klar, dass das kein Zufall war. Ich weiß zwar nicht was, aber irgendwas empfingen die Radios. Vielleicht gibt sie nach all den Jahren im Nebel ein Signal ab, das Radiowellen stört. Eigentlich ist mir der Grund auch egal. Wichtig ist nur, dass es funktioniert. Ich sag dir Bescheid, wenn ich sie gefunden habe. Ich wünsch dir mehr Glück, als ich es hatte. Wenn du die Bestie siehst, wär ich froh, wenn du mich holst. Die Bestie hat über die Jahre einige meiner Freunde geholt. Und wenn ich durch die Klauen der Bestie sterbe, ist das auch okay. Und wieder haben wir einen Hä? Tag überlebt. Ist die Quest verbuggt? Christi. Geht's los? Dich wird freuen zu hören, dass Schiffsbrecher tot ist. Wie gut. Ich wünschte nur, ich wäre beim Ende dabei gewesen. So froh ich bin, dass das Ding erledigt ist, ich werde es trotzdem vermissen. Im Nebel umherzulaufen wird weniger interessant sein, da ich weiß, dass die Bestie nicht mehr hinter dem nächsten Felsen lauert. Ich war immer auf der Hut. Dafür bin ich dankbar, trotz der Trauer, die die Bestie über die Insel gebracht hat. Hier, meine gute alte Harpunenkanone. Ich hatte sie für den Todesstoß für Schiffsbrecher aufgehoben, aber jetzt solltest du sie haben. 100. Oh. 330. Geil. Die werden wir gleich herprügeln. Weg. Gezackte Harpune. Wow. Also jetzt geht's da hin, ha? Gut. Was machen wir als Nächstes? Eliminier den Fallensteller, drop meat in the water. Das is da herüben. Rayberry Point hammer abgeschlossen. Haben wir überhaupt Fleisch dabei? Weiß ich jetzt gar net, ich hab alles verkocht. Toll. Nö. Scheiße, wir brauchen Fleisch. Ja, wo soll ich jetzt ens hernehmen, wann net fladern? Vielleicht is da irgendwo a Viech unterwegs. Hast immer damals so a deppertes Viech brauchst. Ah, das sind die Splitterminen, aber ich such halt irgendwas Viechiges. Aha. Ka Viech, aber en Globus. Das is natürlich. Wow. Ui, der leuchtet. Nützt ihm ja jetzt nicht mehr viel. Nö, aber der bietet mir jetzt genau das Fleisch, was wir als Nächstes brauchen. Aber wart einmal, wir konnten uns in... Genau. Da zu die Favoriten dazu tun. Murdstrom Gaudy. Allein dieser Nebel, der da über der Insel liegt, der beeindruckt mich schon. Man gut, mich kannst du mit sowas ja beeindrucken. Hi. Der Doc hat mich gebeten, Zeuge zu sein. Also bin ich Zeuge. Na dann. Ich hoff, das funktioniert mit dem Yao-Guai-Fleisch, weil sonst krieg ich en Blutrausch. Aber wo is das jetzt gewesen? Fancy Letzkuchen? Jetzt da. Uah. Wo? Naja. Dauert viel zu lang. Dauert viel zu lang, Mädel. Boah! Au! Ah! Net gespeichert! Danke, Spiel. Arschloch. Locharsch. Oh, du mein Frettchen. Au! Ah! Au! Jetzt bin ich gleich wieder hin. Au, au, au. Man könnte sich doch noch gütlich einigen. Toll, und gleich nochmal. Das ganze Schmierentheater. Hui! Wo bist denn du, Watze, jetzt dagegen gerannt? Au! Ah, du! Nicht lang dauern. Wir haben uns das letzte Mal unterschätzt. Jetzt. Richtig. Kommt man den Kühlmittelkreislauf. Die Waffen is sowas von geil, Alter. Und ich denk mir jetzt grad, was kommt denn da? Hi, Dotti. Wirf Fleisch ins Wässerchen. Geheimnisvoller Speck. Geheimnisvolles Dörrfleisch. So, und jetzt tschüss, Baby. Im Anmarsch. Au! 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 Luft ist rein, denke ich. Wo ist jetzt der Legendäre? Entschlossen. Die Zeit. Okay. Das Wafferl ist mittlerweile so überpowered. Naja. Oh, geeignete Stuhlprobe. Cool. Aus dem Weg, Nixon. Du alte Schusterbixen. Kein Begräbnis. Uns nicht mehr auf die Nerven. Nee. So, die sind jetzt endgültig weg. Ich wisse ja nicht mal. Also nicht, dass das eine Option wäre. Töte die Mirelurk Queen. Oh, die is legendär, na. Scheiße. Nick. Wir werden auf dem rechten Arm gehen. Die trifft er net einmal. Oh! Ich hab wieder net gespeichert. Doch. Ich brauch a andere Waffen. Ja, du musst herhalten, tut mir leid. Ja. Erstens mal bist du klein, wendig und scheißgeil, Wächter des Aufsehers. Und gleich nochmal. Ja, sorry. Drogenmissbrauch pur. Nein. Boah. Unaufhaltsam. Ui. Okay, jetzt haben wir das auch erledigt. Wasserturm verlangt, Witch Hunt. Irgendeine Hai-Infektor-Notiz, was weiß ich. Aber na gut. Sprich zu Schwester Aubert und ja, eh schon wissen, um was geht. Aber vorerst einmal eins nach dem anderen. Das können wir nachher noch machen. Was Atom verlangt, langsam. Wo ist der? Der ist da im Süden. Haddock Cove. Wir machen das, wir geben jetzt mal die Mission an.